Also, du bist jetzt... Willi, geh her! Du willst ja schnuppeln doch! Hehehehe Ey... Ich dachte, ey... Der macht so armen... Der ist so ein Schwanz... Und macht so... Ich muss mir den Schwanz halt... Mit den Läppchen... Echt... Weißt du... Dann bin ich schon verpisst... Ich bin Lärm... Umba, freu ich dich mal hier... Hehehehe... Hehehehe...